Josef ist der Lieblingssohn von Jakob. Seine Brüder finden es gar nicht gut, dass Josef von seinem Vater bevorzugt wird. Wut und Eifersucht sorgen schließlich dafür, dass Josef von seinen Brüdern zunächst in einen Brunnen geworfen und dann an die mit einer Karawane vorbeiziehenden Sklavenhänder verkauft wird. So beginnt das Musical Josef und seine Brüder, mit dem die Kinderchöre der Kirchengemeinde Holle, Wüsting und Hude sowie der Kinder- und Jugendchor Brake am Sonntag eine mit viel Beifall bedachte Premiere in der St. Dionysiuskirche in Holle feierten. Fast 90 Kinder im Alter von 7 bis 17 Jahren sind an dem diesjährigen Musical-Projekt beteiligt.